Su, jetzt san mer am Zenit. Oasis Siwa in Ägypten. Den Minengürtel durchstoßen und die Oase erobern. So, festhalten, wir erobern die Fruchtoase. Der Minengürtel, wo is der? Do herum. Haubitze, zumindest hab ich die. Aber kein Nachschub. Warte auf Befehle. Jawohl. Pass auf, Reparatur auf die zwei. Befehle? Meine Artillerie. Wir sind unterwegs. Pflanze ich den do hin. LKW einsatzbereit. Bereit. Bestätigt. Warte auf Befehle. Wir sind dabei. Bereit für den Vorstoß. Batterie hier. Wir sind dabei. Bereit. Infanterie auf die vier. Warte auf Befehle. Wir sind unterwegs. Batterie feuerbereit. Die Burm da. Sofort. So, mal. Ihr Jungs brauchen Munition. Meine rechte Flanke sichern. Bereit. Sofort. Do möcht er durch. Warum du durch? Wart einmal. Freunde, da donnert was. Warte auf Befehle. Kampfbereit. Schon dabei. Bedeuten, ich glaub, die kommen. Man hört das Donnern aus der Ferne. In Position. Geschütze feuerbereit. LKW hier. Warte auf Befehle. In Position. Freunde! Jetzt nehmen wir sie da ran. Der Schrottgiebel. Ich meine, die verwunden. Bereit zum Einsatz. Auf, auf, auf. Kampfbereit. Wir sind dabei. Wo gehen wir da her? Kampfbereit. Bestätigt. Kumpel, bleib mit. Ja, Kommandant. LKW bereit. Befehle? Verstanden. Ja, wo ist der Vollraum? Ja. Artilleriegeschütz. Ja, Kommandant. Batterie hier. Alles klar. Kampfbereit. Der Fix bleibt stehen. Der ist Geschichte. Batterie bereit. Ja, eingekerkert. Oh, lieber Gott. Wär fast nach hinten losgegangen. Aber einen Verlust hab ich hinnehmen müssen. Jawohl. Sind unterwegs. Einen Divebomber hab ich nicht. Sollten sich durchstoßen. Warum? Wenn ihr außenrum rumfahren könnt. Theoretisch. Warum geht mi wieder doch? Hier. So, wieder alle fit. Da sind Minen. Oh Gott. Bestätigt. Wir halten nicht mehr lange stand. Freunde, fernbleiben. Ja, Kommandant? Bestätigt. Die fahren wieder aus der Schuss raus. Die fahren wieder weg. Hat da hinten freie Bahn, oder wie? Die marschieren mir voran. Artilleriestellung bereit. Matilda! Die knuckt da drin. Alles klar. Ich hoff ja grad, mir geht die Munition nicht aus. Wir halten nicht mehr lange. Meine Artillerie. Die schluckt einfach weg. Drei Salven. Minen. Ja gut. Hier. Kumpel, wo müssen wir durch? Ihre Befehle? Gibt ein bisschen was zum Rammen. Jawohl. Fahrer meldet sich zur Stelle. Sind unterwegs. Einer kutschiert da rum. Panzer hier. Batterie feuerbereit. Wir können nicht mehr. Pass auf. Auf, auf, auf. Freunde, was ist jetzt? Hat einer beschossen? Oder war's ein Mörser? Ihre Befehle? Da drin. Da sitzt er bestimmt. Alles klar. Jawohl. Artilleriestellung bereit. Bestätigt. Geschütze feuerbereit. Artillerie bereit. Bestätigt. Geben Sie uns ein Ziel. Einsatzbereit. Fahrer meldet sich zur Stelle. Jawohl. Alles klar. Ihre Befehle? In Ordnung. Hier. Sind unterwegs. Im Grunde hat er keine Bedeutung, gell? Alles klar. Fahren wir vorbei. Fragen Sie mal, was los ist. So, der Depp fährt natürlich da durch, wo's am engsten ist. Jawohl. Da wo wir durchgehen. Das ist mir lieber. Artilleriebesatzung hier. Verstanden. Aha. Artilleriestellung bereit. Eine Artillerie. Wart emol. Allerdings haben die noch mehr. Sind unterwegs. Oh Gott, dieser Depp. Wart emol. Ich hab ja gespeichert. Ausnahmsweise. Meistens speichert er nicht. Mach ich. Ist der Dödel weitergefahren? Jetzt wenn ich da hinten meine Dinger reinhau, meine Fallschirmjäger. Ist ein guter Plan. Luftunterstützung unterwegs. Wobei, einer. Gut überzeugt. War nicht die beste Idee. Vor allem, wenn er von da kommt, die dumme Sau. Er kommt nicht von unten. Ihre Befehle? Sofort. Der Speer kommt auch von da hinten. Ihre Befehle? Verstanden. Der dreht los an die LKW bereit. Den Minengürtel durchstoßen, jawohl. Herr Oberst, wie schaut's denn aus? Verstärkung? Ihre Befehle? Wir sind dabei. Hier wenig, oder? Wobei, das ist gut. Batterie hier. Wir sind dabei. Da sehen wir die Hütte. Kann ein bissel Saures geben. LKW einsatzbereit. Mach ich. Ihre Befehle? Und da hinten. Wenn ich da hinten sehen tät, dann hab ich Glück gehabt. Ihre Befehle? 100. In Ordnung. Artilleriestellung bereit. Alter, zwei Ladungen und ist er fort. Jawohl. Verstanden. Okay, Mann. Die Bombe haben wir ausgebombt. Batterie bereit. Bei der T-Rückbombe da. Sollte ich aus der Ferne ausschalten. Jawohl. Batterie bereit. Wir sind dabei. Ihre Befehle? Wenn ich bitten darf, aufs Hirn. Ihre Befehle? Pass auf, wer der Profi? Sind unterwegs. Kann noch ein bissel weiter rammen. Der ist auch beseitigt. Freunde, die Lage hat sich gebessert. Batterie feuerbereit. Bereit für den Vorstoß. Bestätigt. Panzer hier. Schon dabei. Warte auf Befehle. Artillerie bereit. Jo, recht, die was Hätte plaudern. Wie tun mer do? Oh! Pass auf, wie schaut's denn aus? Warte auf Befehle. Befehle? Schon auf dem Weg. Den nemmen mer mit. Die bleiben do hinten, wie schaut's denn aus mit der Munition? Bereit. Bissel knapp, gell? Befehle? Geht noch was. Unterwegs. LKW einsatzbereit. Mach ich. Die haben wir noch. So, dann müssen wir stürmen den Bunker. Scheiße. LKW hier. Sofort. Melde mich zur Stelle. Jetzt sollt ich net durchs Minenfeld schicken. Jetzt zündet sei. Jawohl. Verstanden. Panzer hier. In Position. Ja, Kommandant. Ihre Befehle? Bumm. Bin ich schuld oder tot? Ihre Befehle? Sind unterwegs. LKW hier. Alles klar. Jawohl. LKW einsatzbereit. Was ist denn jetzt schon wieder? Ja, Kommandant? Alter, Bombe hab ich gefunden. Muss so gehen. Ihre Befehle? Panzer hier. Wir sind dabei.